Die Navigation der Zugvögel Die Mehrzahl der Vogelarten in der Welt gehört zu den Zugvögeln. Je stärker sich das Klima eines Gebietes zu den verschiedenen Jahreszeiten ändert, desto größer ist der Anteil der Zugvögel. Skandinavien hat mit seinen großen Klimaschwankungen einen hohen Anteil an Zugvögeln. Man schätzt, dass die schwedische Vogelpopulation zu etwa 90% in mildere Klimazonen außerhalb von Schweden zieht. Das bedeutet, dass jährlich ungefähr 450 Millionen Vögel Schweden verlassen. Wie es den Vögeln gelingt, so gut zu navigieren und Jahr für Jahr zum selben Platz zurückzufinden, fasziniert uns Menschen seit langem. Bereits im 4. Jahrhundert vor Christus schrieb Aristoteles über Zugvögel. Seitdem haben zahlreiche Naturwissenschaftler, Zoologen und Ornithologen das Langstreckenzugmuster der Vögel studiert und beschrieben. Noch heute wissen wir nicht genau, wie Zugvögel navigieren. Es ist jedoch bekannt, dass das Verhalten der Vögel von Sinneseindrücken gesteuert wird, die wir Menschen nicht wahrnehmen können. Man weiß, dass Vögel verschiedene Kompasssysteme nutzen. Um ihren Kuss zu halten, orientieren sie sich nach Sonne, Mond, Sternbildern und dem Magnetfeld der Erde. Auch polarisiertes Licht und eine visuelle Erinnerung an geografische Merkmale wie Küstenlinien, Höhenrücken und Flüsse dienen als Hilfsmittel. Landmarken scheinen eine wichtige Rolle zu spielen, vor allem im Nahbereich des Brutplatzes oder Überwinterungsgebiet und dann beim Anflug auf den Landeplatz. Auch Gehör und Geruchssinn scheinen von Bedeutung zu sein, wenn Zugvögel navigieren. Vögel haben ein anderes Gehör als Menschen. Zum Beispiel können sie sehr niedrige Frequenzen über große Abstände wahrnehmen. Diese niederfrequenten Geräusche erzeugen eventuell Geräuschelandkarten, in denen sich Küstenlinien und Bergrücken abzeichnen. Früher glaubte man, dass der Geruchssinn der Vögel nicht besonders gut ausgeprägt ist. Heute geht man vom Gegenteil aus und nimmt an, dass sich das Duftbild der Umgebung, in der sie aufgewachsen sind, ins Gehirn der Vögel einprägt.